Precious green gown. A home that's full of parties, fun and laughter. Teeny weeny grumpy feelings pass by. A big surprise, it's a smile. Wiggling, jiggling, giggle buckets giggling. Was ist denn das für ein lustiges Grüppli unterwegs so früh am Morgen? Ach so, es ist der Giggelibag mit seinen Freunden. Die wollen heute nämlich miteinander die unbekannten Ecken vom Grünbeeriwald erforschen. Schaut mal den Mammutbaum! Und den Megastein! Und die super Hängebrücke! So eine Forschungswanderung ist, meine ich, richtig spannend. Da darf man keine Angst haben, muss mutig und gewundrig sein. So wie der Giggelibag, das Häsli Poppy und... Aber halt, da fehlt doch noch einer. Wo ist der Baribär? Mir wird's trümmelig und das gewackelt so fest. Hoppla. Der Barry ist, glaub, noch nie über eine Hängebrücke gelaufen. Der Giggelibag überlegt, wie er seinem Freund helfen könnte. Hey, wir machen ein Spiel! Wer traut sich etwas? Die gefährlichste Mutprobe für die Forscher! Oh. Oh je, ist das wirklich eine gute Idee? Wird man mutig, wenn man sich etwas Gefährliches traut? Ich fange gerade mal an. Wer traut sich und kommt Kopf voran im Bach hinein? Das traut sich, glaub, niemand. Macht nichts. Der Giggelibag hat nämlich schon wieder eine neue Idee. Wer traut sich und kracht hinter seinen Rasenbusch? Also, das traut sich sicher auch niemand. Der Giggelibag ist ziemlich enttäuscht. Seine Freunde haben ja überhaupt keinen Mut. Jetzt weiss ich etwas richtig Krasses. Wer traut sich und ist Dreck? Oh, da hat sich, glaub, der Giggelibag selber ein bisschen überschätzt. Oder wer traut sich und hockt in einen Ameisenhaufen? Wer traut sich und küsst den Sissi-Schlangen am Gurgeli? Oder wer traut sich und... Oh. Das Häsli und das Poppy stehen plötzlich wieder beim Baribär am anderen Ufer. Niemand hat Lust auf dem Giggelibag seine Mutprobe. Oh je, jetzt ist, glaub, nichts mehr mit Wandern und Forschen und Spass haben miteinander. In dem Moment hat Poppy eine Idee. Hey, ich weiss im Fall etwas! Super, Poppy! Was denn? Wer traut sich und kribbelt in seinem Bauchnabel? Das braucht doch keinen Mut! Das ist viel zu Bobby! Wer traut sich und kommt hinter sie? Wer traut sich und macht Baumringelreihe? Wer traut sich und macht Holzhüpfis? Dass Mutproben auch lustig können sein, hat sich der Giggelibag noch nie überlegt. Und noch viel weniger, dass der Baribär vielleicht gerade drum richtig mutig wird. Spielst auch mit? Was meinst du, Barry? Also gut, wer traut sich und läuft über die Brücke? Und ohne einmal anzuhalten, springt der Barry über die Gewacklibrücke. Du hast es geschafft! Du bist echt mutig, Barry! Also, Mensch, wirklich? Das ist echt cool mit diesen Mutproben! Und so hat der Giggelibag kapiert, dass es manchmal besser ist, wenn man einfach anfängt. Und nur grad so mutig ist, wie man wirklich mag sein. Wisst ihr was? Ich glaube, ich traue mich und ist ein bisschen Dreck.